Hallo ihr Lieben, willkommen zur neuen Folge Mono-IncTV, heute Folge 137 von Summerburg. Tobi, Tobi hast du eine Chance, sehr schlecht. Und, wie sieht's aus? Man sagt doch Tobi, die verliert gegen Katta. Nein, dann nicht. Aber das ist auch scheiße. Katta, du darfst nicht mehr über alles meckern. Ich meckere nie. Mach ich scheiße. Wie fühlt sich das an? Das ist Fairness. Katta, wer hat gewonnen? Tobi, wie fühlt man sich als Gewinner? Showtime in 25 Minuten und das Summer Breeze ist so weitläufig, dass wir mit einem Shuttle dahin gefahren werden müssen aus dem Artist Village. Aber ich bin schon schlechter gereist. Definitiv. Platz haben wir genug, ne? Ja. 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 Halloinosiko. Na, genau. Ja. Ja! Ja. Ja! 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 Hey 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 And cry for me All your voices I'll do Come on Say Say Oh say for me All your voices Who's that? Who's that? Who's that? Who's that? Who's that? Who's that? Someday